F1, F3, F7. Bitte Vorsicht am Bahnsteig. In Kürze fährt ein Zug durch. F10, F11, F12. Guten Tag, sehr geehrte Fahrgäste. Mein Name ist Nils Hummel. Ich bin der Triebfahrzeugführer und begrüße Sie in dem Urlaubsexpress Mecklenburg-Vorpommern nach Heringsdorf. Ich wünsche Ihnen eine gute Fahrt. F13, Unser Zug hat unvorhergesehen angehalten. Sobald ich Näheres erfahre, werde ich Sie informieren. F14, in Betrieb, Schienenstöße. Betriebsgeräusch. Anfahren. Halb Last.